Sam Hunt, Country-Sänger wird zweiten Mal Vater Country-Star und Frauenschwarm Sam Hunt, 38, wird zum zweiten Mal Vater. Das hat der 38-Jährige am Freitagabend in Les Vegas bekannt gegeben, wie E.W. zuerst berichtete. Demnach soll Hunt erklärt haben, dass er mit Ehefrau Hanali Fofler sein zweites Kind erwartet. Die Nachricht teilte der Sänger auf der Bühne des Resorzer Theatree in Les Vegas mit seinen Fans und Zuhörern. Das Ehepaar hatte im Jahr 2017 geheiratet, jedoch im Februar 2022 die Scheidung beantragt. Einen Monat später erblickte Tochter Lucilou das Licht der Welt, woraufhin sich Hunt und seine Frau wieder versöhnten und von der anvisierten Auflösung der Ehe zurücktraten. In den Scheidungspapieren hatte Fofler Hunt unter anderem des Ehebruchs bezichtigt und das alleinige Sorgerecht für die gemeinsame Tochter beantragt. Schon vor ihrer Hochzeit hatten Hunt und Fofler seit dem Jahr 2008 eine von Höhen und Tiefen geprägte On-Off-Beziehung geführt, die der Sänger in seinem 2014 erschienenen Debütalbum Montevallo verarbeitet haben soll.